Industrieanlagen werden immer komplexer. Früher brauchte man für eine Anlage nur ein Steuerpult. Heutzutage braucht man schon ein ganzes Netzwerk. Moderne Anlagen bestehen aus Sensoren, Automatik, Software und vielen anderen Sachen, die dieses ganze Netzwerk zusammenhalten. Maschinen, die tauschen Daten aus und reagieren dabei automatisch auf Veränderungen. Das macht Produktion definitiv effizienter, aber auch sehr viel komplexer. Wer solche Systeme verstehen möchte, braucht nicht nur technisches Know-how aus der Elektrotechnik, sondern auch aus der Mechatronik. Genau dieses Wissen bringen wir dir in unseren Lehrgängen bei der Technikon Akademie bei.